Schönen guten Tag, meine Damen und Herren. Ich mache heute für Sie die Chicken Curry Spezial, also Hähnchen Curry Spezial. Also ich habe hier Zutaten genommen. Das ist alles asiatische Küche, ist das, indisch-pakistanische Küche. Da habe ich jetzt genommen so Paprika und das ist diese ist nicht scharf, einen Teelöffel und halbe Teelöffel ist die bisschen scharfe Peperoni. Wenn Sie nicht wollen, dann kann Sie weglassen. Ja? Dann habe ich die Curry, halbe Teelöffel. Dann habe ich Korianderpuder, eine Teelöffel. Salz, eine Teelöffel. Das ist Cinnamon Seed, ist das hier. So, halbe Teelöffel. Garam Masala, halbe Teelöffel. Dann habe ich jetzt die ganz spezielle Sache. Das ist Lorbeerblatt. So zwei kleine, so die Blätter. Das ist Zimtstange. So dieses so Stück, so kleine. So, zwei schwarze Kardamom und 3 grüne Kardamom und 10 bis 12 Stück, also schwarze Pfeffer. Wenn Sie leicht finden, ist okay, wenn nichts, dann kann Sie sein lassen, weil die Garam Masala ist ja da, das ist ja so gleiche Art ist das. So, dann habe ich jetzt hier genommen Tomaten, so 200 Gramm. 200 Gramm habe ich Zwiebel, habe ich so Form geschnitten. Dann habe ich jetzt hier 200 Gramm habe ich jetzt Schlagsahne und 100 Gramm habe ich Joghurt. Und davon nehme ich jetzt 150 Gramm Öl. Okay, dann wir fangen an jetzt. Ja, der Fleisch ist ca. 900 bis 1000 Gramm ist das. So, die erst sofort kann sie diese Sachen alles an Öl zugeben. Und dann also diese Sache, ne, ist Zira heißt das. Die kann sie auch. Cinnamon, ne, Cinnamon Zira. So halbe Minute. So, jetzt riecht er. Dann geben Sie jetzt Zwiebeln. So, Zwiebeln so braten, so lange bis so golden brown ist. So, Zwiebel ist so ungefähr halb fertig. Dann habe ich jetzt gerade vergessen, das sind also Knoblauch und Ingwer, die Paste. Ne? So, die kann Sie 2 Esslöffel oder 1 Esslöffel, wenn Sie nicht so viel mag, die kann Sie jetzt zugeben. So, dann weiter rühren, bis so ein bisschen braun ist. Ja.
So, die Braun, also die Zwiebel ist so fast golden braun. Kann sie jetzt, die Fleisch habe ich gewaschen hier, so die kann sie jetzt also zugeben. So. Also ohne Wasser, ne? Wasser nicht so. Wasser muss weg. So. Also meine Freunde, wenn Sie keine Wok so haben, das ist ja auch kein Problem. Kann Sie jetzt Stoff nehmen oder die Pfanne so Pfanne nehmen, das ist ja kein Problem. Also muss nicht Hauptsache die jetzt das Wok haben oder kann Sie jetzt die Stoff nehmen. Das ist kein Problem. So, also so lange die Fleisch braten, bis die Farbe ändern. So, das Fleisch ist jetzt wirklich, die Farbe hat er jetzt geändert, riecht er ganz gut. So, da geben wir jetzt dazu die Tomaten. Und 1-2 Minuten, also da kann sie jetzt so rühren. Das Zudecken ist besser, ein bisschen also zudecken. So, da geben wir dazu also die Paprika, die Salz und die Curry. Und ein bisschen so. So ungefähr jetzt 2-3 Minuten, bis der jetzt Wasser ein bisschen trocken ist. Das ist, weil die Tomaten und so, der hat der Wasser, der Rest muss er trocken sein. So, das Wasser ist ja ganz weg. Gucken Sie mal, die Tomaten sind verschmilzt. So sieht der aus. Ja, das ist alles verschmilzt. Und jetzt kann sie jetzt hier Joghurt kann sie jetzt reingeben und kann sie durchrühren. Also die dauert also insgesamt, sagen wir 20 Minuten, so die ganze Sache, weil die Hähnchenbrust ist ja so Viertelstunde ist alles gar, ist nichts so hartes Fleisch. Ja, so vorbereitet, sagen wir so 20-25 Minuten ist alles die Sache fertig. So circa 3-4 Minuten habe ich jetzt durchgerührt, die Joghurt. Also der Joghurt ist richtig gekocht. Jetzt Endphase ist hier der Korianderpuder, die Ende. Und dann wie jetzt Garam Masala. Ja. Und kann so ein bisschen so 1-2 Minuten. Freunde, wenn also die irgendwas fragen solltest, der persönliche, also
Fragen, da kann Sie jetzt bei mir schreiben. Ich gebe dir gerne Antwort. Also wenn Sie wirklich meine jetzt die Channel gefällt, dann abonniert sie bei mir. Also kann sie jetzt Ihre Freunde teilen. Also ist wirklich sehr, sehr gut geworden. Bisschen kleiner, stellen eure Kochplatte jetzt. Und die Rest kann sie jetzt, die habe ich hier Schlagsahne, da geben die zu. Ja, da brauchen Sie nicht so viel irgendwas machen, nur 1-2 Minuten kochen. Also die Kochplatte muss ich jetzt kleiner stellen. Ja, so. Das ist sehr, sehr gut, der riecht ja gut und der, ich hoffe, die schmeckt also so. So, das ist ja die End. Da habe ich jetzt das ganz letzte, die machen wir jetzt hier Koriander, also frische Koriander, so dazu. Ja, so. Das war's. Also wirklich, wenn Sie jetzt bei mir irgendwas fragen, persönliche Fragen, dann bitte schreiben Sie bei mir und ich gebe da gerne Antwort. Und so, ich hoffe, Sie probieren das. Okay, und bis dann. Dankeschön. Guten Appetit.